Tatsächlich denken viele am Anfang beim Hausbau, dass ein Kamin eine sehr schöne Sache wäre. Die Wahrheit ist aber, dass die Kosten dafür schon relativ hoch sind und man den Kamin ja für die Wärme nicht wirklich braucht. Und ich meine jetzt hier nicht nur die Kosten für den Ofen und den Schornstein, wo mal schnell 10.000 bis 15.000 Euro zusammenkommen, sondern eben auch Folgekosten, wie zum Beispiel die jährliche Wartung durch den Schornsteinfeger oder auch im Bau Mehrkosten für einen Differenzdruckwächter, wenn ihr mit Lüftungsanlage baut. Wie ist es für dich? Planst du mit Kamin, weil es einfach eine schöne Atmosphäre hat, oder sagst du, nee, brauche ich eigentlich heute nicht mehr? Schreib mal in die Kommentare.